Lassen Sie uns gemeinsam in der Zeit springen, zurück in eine Welt ohne Strom. Damals haben Pferde unsere Lasten gezogen, Dampf hat unsere Maschinen angetrieben. Dann kam die Elektrizität. Eine Schlüsseltechnologie. Sie hat alles verändert. Eine industrielle Revolution. Und Siemens war von Anfang an dabei. Wir haben Elektrizität skaliert. Stromnetze, Lokomotiven, Züge, Maschinen und ihre Steuerung. So wurde Siemens groß. Heute skalieren wir eine neue Schlüsseltechnologie. Und diesmal geht es um Intelligenz, künstliche Intelligenz. KI verändert, wie wir Produkte entwickeln, wie wir Gebäude bauen, wie wir Infrastruktur betreiben. KI macht Systeme lernfähig, Netze, Städte, Industrien, ganze Volkswirtschaften. Und es ist wieder der Beginn einer industriellen Revolution und wieder ist Siemens ganz vorne mit dabei. Herzlich willkommen, liebe Aktionärinnen und Aktionäre auf der Siemens Hauptversammlung 2026. Was gerade in der Welt passiert, in der Industrie, ist historisch. Siemens ist ganz nah dran, viel näher als andere Unternehmen an den industriellen Anwendungen von KI, an der realen Welt. Wir sind an einer Schlüsselstelle, wenn man so will, da, wo Intelligenz wirksam wird. Und das lohnt sich für unsere Kunden, für Siemens und für Sie. Ein Blick auf die Ergebnisse des vergangenen Geschäftsjahres. Die Zahlen sind wie immer auf vergleichbarer Basis und sie sind stark. Der Auftragseingang ist um 6% gestiegen auf 88,4 Milliarden Euro. Bei Digital Industries haben wir sogar ein Plus von 8%. Insgesamt lag der Auftragsbestand bei 117 Milliarden Euro. Und hier sticht Mobility heraus mit 52 Milliarden. Und es geht gut weiter. Aus Kopenhagen haben wir vorherige Woche den Zuschlag für das größte Bahnsystem mit automatisiertem Zugbetrieb bekommen. 226 fahrerlose S-Bahnen. Unser Umsatz ist um 5% gestiegen auf 78,9 Milliarden Euro. Herausragend das Geschäft mit der Elektrifizierung. Hier wuchs der Umsatz um 16%. Die industriellen Geschäfte haben ein Rekordergebnis von 11,8 Milliarden Euro erzielt, mit einer Ergebnismarge von 15,4%. Herausheben möchte ich Smart Infrastructure. Im 4. Quartal 2025 hat das Team zum 20. Mal in Folge die Marge gegenüber dem Vorjahresquartal gesteigert. Und mit dem 1. Quartal im neuen Geschäftsjahr sind es sogar 21 Mal. Zum Gewinn. Der stieg nach Steuern um 16% auf 10,4 Milliarden Euro. Und das ist wieder ein historischer Höchststand zum 3. Mal in Folge. Und einen weiteren Rekord haben wir beim Free Cashflow. 10,8 Milliarden Euro, so hoch wie noch nie. Das unverwässerte Ergebnis je Aktie betrug 10,71 € und das ist vor den Effekten aus Kaufpreisallokation und ohne die Sondereffekte aus den Zukäufen von Altair und Dotmatics sowie dem Verkauf von Innomotics. Also ein echtes Rekordjahr, das da hinter uns liegt. Und ins laufende Geschäftsjahr sind wir stark gestartet. Heute haben wir unseren Ausblick sogar angehoben. Hinter all diesen Erfolgen stehen die Leistung und das Engagement unserer 320.000 Kolleginnen und Kollegen. An euch alle
Herzlichen Dank. Nun, von diesen Ergebnissen, diesen Rekorden sollen auch Sie, die Aktionärinnen und Aktionäre, profitieren. Wir schlagen eine Erhöhung der Dividende vor, und zwar um 15 Cent pro Aktie auf 5,35 €. Und das ist die 5. Erhöhung in Folge. Und die Siemens-Aktie ist stark gelaufen. Der Kurs ist von 181 € auf 229 gestiegen, ein Plus von 26% im Geschäftsjahr 2025. Und auch auf längere Sicht war Siemens eine profitable Investition. Wenn Sie zum Beispiel am 30. September 2020 eine Aktie von Siemens gekauft haben, dann hat diese Aktie für Sie zum Ende des jüngsten Geschäftsjahres einen Gesamtertrag von 143% erwirtschaftet. Also Kurssteigerung plus die reinvestierten Dividenden. Der DAX hat übrigens im selben Zeitraum nur 87% erwirtschaftet. Wir liegen klar darüber. Kurzum, unsere Strategie funktioniert. Wir verbinden die reale mit der digitalen Welt. Siemens ist heute stärker als je zuvor und wir schaffen Werte. Für Sie, liebe Aktionärinnen und Aktionäre, für unsere Kunden, für die Gesellschaft und die Umwelt. Und immer mit höchster Integrität. Wir freuen uns über diese Rekorde, aber wir zielen noch höher. Jetzt geht es um die nächste Stufe des Wachstums. Wir haben uns dafür neu aufgestellt mit unserem Unternehmensprogramm One Tech Company. Ich habe Ihnen das Programm vor einem Jahr vorgestellt. Die Ziele: stärkerer Kundenfokus, schnellere Innovationen, höheres, profitables Wachstum. Mit dem Programm sind wir an die Kernfragen herangegangen. Welche Geschäfte betreiben wir und wie betreiben wir sie? Zunächst mal das Portfolio, also welche Geschäfte. Und da hat sich in den vergangenen Jahren viel getan. Siemens Energy ist eine eigenständige Firma geworden und sie ist sehr erfolgreich, was uns sehr freut. Wir haben das Kapitel der Portfolio Companies komplett abgeschlossen und wir haben über viele Jahre strategisch zugekauft. 2 große Akquisitionen im Geschäftsjahr 2025. Altair Engineering und Dotmatics. Zusammen eine Investition von 15 Milliarden $ in Software und KI. Und bei Interstellar Software sind wir weltweit die Nummer 1. Im November haben wir Sie zu einer wichtigen Entscheidung bezüglich Siemens Healthineers informiert. Wir planen, unseren Mehrheitsanteil zu reduzieren und 30% der Aktien von Siemens Healthineers an Sie, die Aktionärinnen und Aktionäre der Siemens AG, zu übertragen. Ein sogenannter Spin-off also. Mittelfristig wollen wir unseren Anteil dann auf eine reine Finanzbeteiligung reduzieren. Nun, warum dieser Schritt? Und warum jetzt? Schließlich ist Siemens Healthineers eine Erfolgsgeschichte. Was für uns den Ausschlag gibt: die Synergien zwischen den beiden Unternehmen werden immer schwächer. Märkte, Regulierung, Digitalisierung. Das Umfeld, in dem wir jeweils unterwegs sind und wie wir uns da aufstellen, unterscheidet sich immer stärker. Indem wir uns zurückziehen, kommen mehr Aktien in den Streubesitz und Siemens Healthineers wird attraktiver für den Kapitalmarkt. Und die Siemens AG wird ein noch fokussierteres Tech-Unternehmen. Wie angekündigt, geben wir Ihnen zu Beginn des 2. Kalenderquartals weitere Informationen. Sie sind nach dem Spin-off an beiden Unternehmen beteiligt und Siemens wird weiterhin verantwortungsvoll mit dieser Beteiligung umgehen. Ihre Interessen bleiben gewahrt.
Siemens fokussierter mit einem klaren Portfolio, das ist eine Kernfrage. Die andere, wie wir unsere Geschäfte betreiben. Und da geht es um Strukturen, um Prozesse, unter Arbeitsweisen, aber auch darum, wie wir Erfolg messen. Und das ist der Weg. Konsequenter, gemeinsamer, als ein Unternehmen handeln, und zwar da, wo Größe ein echter Vorteil ist. Wo sie uns hilft, für unsere Geschäfte optimale Bedingungen zu schaffen. Und da sehen wir mehrere große Bereiche. Eine durchgängige Datenarchitektur, ein Technologiefundament und einen Vertriebsansatz für ein Technologieunternehmen. Schauen wir uns das im Detail an. Zuerst zu den Daten. Wir reißen Mauern ein. Wir machen Daten in Echtzeit verfügbar, füttern damit unsere KI-Modelle und teilen sie im Unternehmen, aber auch mit Kunden und Partnern. Mit 9 von ihnen haben wir eine Datenallianz gestartet. Und hier sind 2 davon. For Voith, we believe that only secure and scalable data collaboration, unlocking the full potential, especially for industrial AI in manufacturing and production. By joining forces with industry leaders, we aim to accelerate innovation, improve efficiency, and shape the future towards a data-driven production. But for that, you need to come to a joint model, to a joint sharing of data between the different processes. And this is the reason why we said we need to join that alliance to bring together all that data, enhance the data with AI to come up with the next big jump in productivity for our customers. Daten, die Grundlage für industrielle KI. Aber man muss auch etwas aus den Daten machen. Sie strukturieren, verarbeiten und nutzen. Und das machen wir ganz gezielt mit den Unmengen an Daten, über die Siemens selbst verfügt. Also Engineering- und Designdaten, Daten aus der Fertigung von Gebäuden und dem operativen Betrieb unserer Produkte. Und eben auch mit Partnern, die ihre Daten mit uns teilen, um selbst einen Vorteil daraus zu ziehen. Um das zu ermöglichen, bauen wir ein starkes Technologiefundament für alle Siemens-Geschäfte und unsere Kunden. Beispiel: Software als Service, also Software, die wir über die Cloud anbieten. Die Kunden bezahlen nur die tatsächlich genutzten Funktionen und sie bekommen ganz automatisch Updates. Damit sind wir sehr erfolgreich. Mehr als 24.000 Kunden setzen inzwischen auf dieses Modell. 7 von 10 sind Neukunden und fast 9 von 10 sind kleine und mittelständische Unternehmen. Fast alle unsere Software bieten wir auf einem Marktplatz im Siemens Accelerator an, unserer offenen digitalen Geschäftsplattform. Rund 700 Softwareangebote, im Übrigen auch vernetzte Hardware und digitale Services. Die Infrastruktur für diese Softwareangebote bauen wir nur einmal. Technologie für Login, Verteilung von Updates, Cybersicherheit. Und wir nutzen sie einheitlich für alle Softwareangebote von Siemens. Einmal für alle. Die gleiche Logik beim Vertriebsansatz. Früher legte jedes unserer Geschäfte Kundendaten separat an. Heute hat jeder Siemens-Kunde genau eine digitale Kundennummer. Wir sehen jetzt in Echtzeit, was jeder Kunde will und kauft. Mit Hilfe von Datenanalyse und KI erkennen wir auch, was unsere Kunden eben noch nicht gekauft oder unbedingt kaufen sollten. Also einheitliche Tools für alle, durchgängige digitale Vertriebssysteme und damit mehr Zeit für unsere Kunden. Eine Datenarchitektur, ein Technologiefundament, ein Vertriebsansatz für die nächste Stufe des Wachstums. Und genau an diesem Punkt wird es jetzt für Sie hochinteressant und sehr konkret. Wir wachsen nicht nur, unser Wachstum beschleunigt sich. 2019 hatten wir Ihnen 4 bis 5% versprochen. Wir haben geliefert.
2021 hatten wir die Wachstumsprognose auf 5-7% angehoben. Wir haben geliefert. Im November vergangenen Jahres haben wir unsere neue mittelfristige Ambition, im Übrigen bereits ohne Healthineers, bekannt gegeben. 6-9% Umsatzwachstum. Ein anspruchsvolles Ziel. Wie schaffen wir das? Wir nutzen 4 Wachstumshebel. Wir bauen unser digitales Geschäft entschlossen aus. Wir investieren in Wachstumsregionen. Wir fokussieren uns stärker auf Wachstumsbranchen. Und wir bauen unsere Führungsposition bei industrieller KI weiter aus. Schauen wir uns das nacheinander an. Zunächst das digitale Geschäft. Dazu gehören Software, digitale Services und Beratungsleistungen. Unser Umsatz lag 2025 bei 9,4 Milliarden Euro und wir erwarten hier bis 2030 eine Verdoppelung des Umsatzes. Und vieles läuft da über Siemens Accelerator. Auf unserem Marktplatz finden unsere Kunden zum Beispiel auch virtuelle Industriesteuerungen. Audi will sie in allen Fabriken einführen und rund 20 Kunden sind bereits in der Testphase. Gebäude. Datengesteuerte Optimierungen helfen, Kunden Energie zu sparen, bis zu 30%. Virtuelle Signale und Züge, also Stellwerkstechnik in der Cloud. Und das haben wir schon in vielen Ländern und Städten gemacht. Norwegen, Finnland, Österreich, Barcelona und jetzt kommt auch die Metro in Singapur dazu. Optimierung von Stromnetzen. Netzbetreiber können ihre Kapazität um bis zu 30% erhöhen, ohne in neue Hardware zu investieren. So profitieren Kunden von unseren digitalen Technologien. Der zweite Hebel, Wachstumsregionen. Siemens ist in fast allen Ländern vertreten. Wir können dadurch die Auswirkungen von Zöllen und Handelsbeschränkungen abfedern. Viele Wettbewerber können das nicht. Wir investieren da, wo die Welt wächst. Und schauen wir uns diese Regionen kurz an. Die USA sind unser größter Markt. Wir haben hier in den vergangenen 20 Jahren mehr als 100 Milliarden Dollar investiert. Unsere amerikanischen Kunden wollen ihre kritische Infrastruktur stärken, Produktion ins Land zurückholen und KI weiter ausbauen. Wir haben in den vergangenen 2 Jahren fast 1 Milliarde Dollar in neue Fertigungskapazitäten gesteckt, unter anderem für Züge und elektrische Produkte. In China entwickeln wir mehr und mehr Produkte lokal. Und das heißt sehr schnell. Wir sprechen hier oft von China Speed, also China-Geschwindigkeit. Und damit Sie sehen, was das bedeutet und wie diese Produkte aussehen, habe ich Ihnen ein paar davon mitgebracht, damit Sie sehen, welche Produkte Ihr Unternehmen so produziert. Und ich starte mit einer Industriesteuerung, Smart PLC, sozusagen das Gehirn einer Produktionslinie. In jeder Produktion muss Aktion ausgeführt werden über Motoren, Aktuatoren und diese hochspezialisierten PCs steuern das in der Fertigung. Repetitiv, also Aufgaben sind vorprogrammiert und sie tun das immer wieder. Da steckt noch keine KI drin. Dieses spezielle Produkt, was in China entwickelt wurde, rechnet 40% schneller und hat fast doppelt so viel Speicher. Damit können wir jetzt 5 Achsen steuern anstelle von 3. Es ist ein Bausteinkonzept und das Ganze zu 10% geringeren Kosten. Was kommt raus? Q1, erstes Quartal, 28% Umsatzwachstum. Wir gehen weiter. Und jetzt entschuldigen Sie meine
etwas holzschnittartige Erklärung. Das ist, also wir gehen jetzt vom Gehirn zum Muskel, das ist ein Antrieb, S200 für Servos. Ich versuche das mal zu erklären. Servomotoren sind Motoren, die langsam oder schnell laufen, je nachdem, wie viel Strom sie bekommen. Diese Geräte liefern den Strom. Mal weniger, mal mehr, sehr dynamisch. Und damit das so dynamisch funktioniert, steckt da eine Leistungselektronik drin. Aber wer sagt diesem Gerät, wann der Motor Strom braucht? Das bringt uns zurück zu der Industriesteuerung. Die Steuerung, der Antrieb und der Servomotor, die wir übrigens auch produzieren, stellen das System dar, mit dem Fertigungen, Roboterarme oder Ähnliches automatisiert werden. Dieser hier ist kompakter, bewegt Roboterarme sehr präzise, 40% geringere Kosten als das Vorgängermodell und es schließt eine Lücke in unserem Portfolio. Umsatzwachstum im Q1 200%. Und weil ich gerade den Matthias sehe, vielleicht eine noch. Wo haben wir es? Hier. Wir können auch solche Sachen machen. Das ist ein Schalter. Produktbezeichnung müssen Sie nicht merken. 3MT8. Für Niederspannung. Schaltet Heizungssteuerung, Aufzüge. Er ist kleiner, hat eine neue Software drauf, also leicht zu installieren und hat auch 10% geringere Kosten. Und auch hier wieder 58% Umsatzwachstum im ersten Quartal. Und wir legen nach. Wir bringen in diesem Jahr mehr als 20 weitere Produkte auf den Markt. In China entwickelt, für den lokalen Markt und künftig auch außerhalb Chinas. Also China und USA und immer wichtiger Indien. Das Land baut eine moderne Infrastruktur auf. Seit vergangenem Jahr fertigen wir lokal Lokomotiven, und zwar 1200 Stück davon. Ein Mega-Auftrag über 3 Milliarden Euro. Das neue Handelsabkommen mit der EU macht das Land für uns noch attraktiver. Zölle werden sinken und das ist gut für Handel und gut fürs Wachstum. Kurzum, Siemens investiert, wo Märkte wachsen. Deutschland. Deutschland bleibt für uns wichtig. Wir wollen dazu beitragen, dass unsere Wirtschaft wieder Fahrt aufnimmt. Wir haben hierzulande viel Substanz, starke Ökosysteme, die Autoindustrie, Chemie, Pharma, Energie, Medizintechnik, der Maschinenbau. Deutsche Unternehmen, auch viele Mittelständler, sind in ihren Bereichen weiterhin Weltspitze. Und die deutsche Regierung will konkrete Reformen, weniger Regulierung und wir unterstützen sie dabei. Mehr als 120 Unternehmen sind inzwischen Teil der Wachstums- und Investitionsinitiative Made for Germany. Sie haben für die nächsten 3 Jahre Investitionen von mehr als 800 Milliarden Euro zugesagt und auch Siemens ist mit dabei. Wir investieren, weil wir an den Standort glauben und an die Menschen in unserem Land. Wir modernisieren Werke, etwa in Erlangen. 500 Millionen Euro für unseren Hightech-Campus und dazu später noch mehr. Und wir haben unser Lokomotivenwerk in München für 250 Millionen Euro erweitert. Es ist eines der modernsten der Welt. Und meine Kolleginnen und Kollegen dort, wie meine Kolleginnen und Kollegen dort fertigen, ist ein Musterbeispiel für Made in Germany. Wettbewerbsfähige Produktion trotz vergleichsweise hoher Kosten. Und wie das klappt, das erklärt uns nun Katharina Rohrbacher. Hallo Katharina, was hast du mir mitgebracht? Das ist sie.
Eine Vectron. Ich habe dir einen Vectron-Lokomotive mitgebracht. Die werden in München-Allach gefertigt, also 20 Minuten von hier. Heißt übrigens der Vectron und nicht die. Was machst du in Allach? Wir haben neben der Lokomotivenfertigung in Allach eben auch Instandhaltungsservices und digitale Services für unsere globalen Projekte. Und dort leite ich die Forschung und Entwicklung. Unsere Züge fahren ja über Jahrzehnte. Und wir haben Serviceverträge, die bis 2071 und länger laufen. Das heißt, wir pflegen eine sehr, sehr lange, intensive Partnerschaft mit unseren Kunden. Und es lohnt sich für unsere Kunden und lohnt sich auch für uns. Das heißt, das Geschäft wächst kräftig. So eine Lok in München zu fertigen, das ist jetzt schon sehr teuer. Wie klappt das, dass wir wettbewerbsfähige Lokomotiven dort produzieren? Das klappt sehr, sehr gut, wie man sieht, weil wir in Allach alles kombinieren, was notwendig ist, um konkurrenzfähig zu sein. Das erste ist eben genau ein überzeugendes Produkt. Der Vectron ist so entwickelt, dass er modular gebaut werden kann. Und das heißt, er ist in über 20 Ländern in Europa einsetzbar, mit verschiedensten Antriebssystemen und mit verschiedensten Zugsicherungssystemen. Und die Fertigung ist mittlerweile so effizient, dass wir jeden Tag einen Vectron fertigen können. Aber neben dem Produkt ist natürlich auch Kundenorientierung extrem wichtig. Der Vectron wird kontinuierlich weiterentwickelt und auch in der Instandhaltung, in dem Service haben wir vollen Fokus auf den Kunden. Wir schauen, dass wir im Service die Verfügbarkeit für unsere Kunden für die Züge und Lokomotiven maximieren. Und das Dritte ist natürlich essentiell Digitalisierung. Wir schöpfen die Fähigkeiten in der Mobility über alle Einheiten aus. Durch KI, durch Automatisierung, durch den Digital Twin gestalten wir unsere Prozesse so standardisiert und effizient in der Fertigung, in der Entwicklung und natürlich auch im Service. Diese Lok kann was andere nicht können. Sie fährt in ganz vielen Ländern. Wo fährt sie denn überall? Oh, da müsste ich jetzt länger. Also ich meine, wir können 20 Länder aufzählen. 20 Länder. Also das schafft die Vectron. Und nochmal zur Digitalisierung. Welche Rolle spielt Digitalisierung bei so einer Lok? Eine sehr, sehr große Rolle. Also das heißt, dass wir es selber für unsere eigenen Prozesse nutzen oder auch natürlich in der Infrastruktur für unsere Kunden. Da gibt es ein weiteres schönes Beispiel. Zum Beispiel nutzen wir die digitalen Services auch für die neue S-Bahn München. Und da ist ein sehr, sehr schönes Beispiel Remote Updates. Ich weiß nicht, wann du das letzte Mal ein Update auf deinem Handy gemacht hast. Also es dauert ja in der Regel vielleicht Sekunden oder maximal eine Minute. Genau. Bei Zügen ist es natürlich schwieriger. Ich meine, Züge sind sicherheitsrelevant. Wir alle wollen ein sicheres Gefühl haben, wenn wir mit dem Zug fahren. Aber dort werden Updates aktuell in der Regel manuell koordiniert und durchgeführt. Das heißt, es ist relativ langwierig. Es muss erstmal die Software runtergeladen werden, man muss den Zug ins Depot einplanen, der Zug muss zugeführt werden, der Servicetechniker muss mit der Software zum Zug und sie an verschiedenen Steuergeräten einspielen. Führt dazu, dass sowas Wochen oder eigentlich sogar Monate dauern kann. Und durch Digitalisierung, durch unsere digitalen Services können wir jetzt auch Remote-Updates für Züge anbieten. Das beschleunigt die Durchlaufzeiten massiv und reduziert natürlich auch den manuellen Aufwand. Und damit schaffen wir eigentlich nicht nur eben das Produkt, sondern wirklich auch eigentlich ein intelligentes Produkt, ein Smartphone auf Schienen. Und für die, die unsere Züge fahren, keine Sorge, wir laden erst die Software hoch und wenn sie steht, dann wird die Software erst aktiv geschalten. Katharina, vielen Dank für deine tolle Arbeit und weiterhin viel Erfolg. Dir. Und weil in so einer Lokomotive genau das Gleiche passiert, man hat eine Steuerung, man hat einen Antrieb und Armaturen, die schauen natürlich ein bisschen größer aus, stelle ich die mal damit dazu. Das ist eine Technologieplattform. Das Team in Allach, Sie haben ein überlegenes Produkt, auch weil Sie bei Digitalisierung und Automatisierung auf unsere eigenen Produkte und Softwarelösungen setzen. Wachstum in Deutschland geht eben doch, aber nur mit Hochtechnologie, leistungsbereiten Menschen und einem radikalen Blick auf Kundennutzen. Und das führt uns direkt zu unserem dritten Wachstumshebel, Fokus auf Kunden in Wachstumsbranchen. Diese Branchen, wir nennen sie Verticals, sind alle sehr verschieden. Aber innerhalb einer Branche gibt es meist sehr ähnliche Herausforderungen. Wir bündeln und fokussieren unsere Angebote deshalb auf genau diese wiederkehrenden Probleme. So skalieren wir, so nutzen wir Größeneffekte. Nun,
Welche Wachstumsbranchen sind das? Unter anderem Life Science, also die Branche, die mit ihren Produkten das Leben und die Gesundheit von Menschen, Tieren und Pflanzen verbessert. 9% jährliches Marktwachstum. Luft- und Raumfahrt und Verteidigung 9%, Halbleiter 10%, Rechenzentren 11%. Wir wollen mit diesen Märkten nicht nur mitwachsen, wir wollen schneller wachsen. Wie gelingt uns das? Nehmen Sie Unternehmen im Bereich Life Science. Um in diesem Markt schneller zu wachsen, haben wir uns verstärkt durch die Akquisition von Dotmatics. Das Unternehmen macht Software für effizientere Forschung, insbesondere für Pharmafirmen. Heute dauert die Entwicklung eines Medikaments oft mehr als 10 Jahre und kostet bis zu 2 Milliarden Euro. Wir beschleunigen das. Nehmen wir zum Beispiel ein neues Krebsmedikament. In der Forschung entstehen Milliarden von Daten, verteilt über Instrumente, Dateien, Logbücher. Wissenschaftler verbringen heute viel Zeit damit, diese Daten zusammenzuführen. KI macht diesen Datenschatz einfacher zugänglich. Wissenschaftler können die Daten direkt befragen, früher erkennen, welcher Ansatz funktioniert. Der nächste Schritt ist das richtige Molekül, der Wirkstoff. KI-gestützte Simulationen zeigen, wie genau Moleküle sich verhalten. Und da gibt es eine höhere Trefferquote und um die geht's. Denn 90% aller Wirkstoffkandidaten scheitern. Wir kommen künftig schneller zu den entscheidenden 10%. Und dann eine der größten Herausforderungen, die Skalierung. Aus einem Liter müssen 20.000 Liter werden, mit gleichbleibender Qualität, reproduzierbar. Heute bedeutet das jede Menge an Experimenten in Bioreaktoren. Wir verlagern diese Arbeit in die virtuelle Welt. Wir bauen digitale Zwillinge, wir optimieren mit KI. Und erst wenn es in der virtuellen Welt passt, dann geht's los in der realen Welt. Wir verbinden also Forschung, Entwicklung und Produktion, alle Schritte in einem durchgängigen Prozess. Vom Molekül zum Markt. Und das bessere Krebsmedikament kommt so um Jahre früher zum Patienten. Und ja, das kann über Tod und Leben entscheiden. Forschung, Entwicklung und Produktion, all das verbessern wir mit industrieller KI. Und künstliche Intelligenz ist der 4. Wachstumshebel für uns. Wir nutzen KI heute schon in 3 großen Bereichen. KI für unsere Produktivität. Wir haben für uns selbst intern eine KI gebaut. Ich nutze sie auch sehr gerne für Recherchen oder zur Vorbereitung auf Kundentermine, denn auch hier gilt, wir bringen Kundendaten in die KI. Eine klasse Unterstützung nicht nur für mich. 175.000 Kolleginnen und Kollegen verwenden unsere KI auch jeden Tag. Zweiter Punkt, KI für bestehende Produkte. Ein Beispiel, kürzlich haben wir 9 industrielle Co-Piloten auf den Markt gebracht, die unsere Software mit KI stärker machen. Drittens, komplett neue KI-Produkte. Wir entwickeln beispielsweise ein universelles KI-Modell für die Industrie. Und dafür investieren wir. Mehr als 1 Milliarde Euro in den nächsten 3 Jahren. Wir bauen das KI-basierte Betriebssystem für die Industrie. Wir skalieren diese neue Schlüsseltechnologie so wie damals die Elektrizität. Und Siemens ist hier in einer extrem starken Position für die nächste Stufe des Wachstums. Denn wir bringen die richtigen Dinge zusammen. Die KI-Technologien selbst und Daten, industrielle Erfahrung, Domain-Know-how und starke Partner. Aber erst noch mal ein Blick auf die Technologie. Wir arbeiten seit über 50 Jahren an KI. Und damit Sie mir das glauben, habe ich ein altes Produkt mitgebracht.
Das ging 1992 an den Markt. Wir haben es Synapse 1 genannt. Damals der schnellste Neurocomputer auf der Welt, der verarbeitet in einer Stunde so viel wie andere Rechner in einem Jahr. Also, das ist sozusagen der oder Urgroßvater von modernen GPUs. Sie haben das schon mal gehört, GPUs, das sind Grafikprozessoren und die sind extrem gut geeignet für KI. 1992. Ja, ich sehe das auch so. Unsere Vorgänger. Heute bringen wir diese GPUs in unsere Industriecomputer. Damit verbinden wir die reale mit der digitalen Welt. In diesem Industrie-PC steckt ein NVIDIA GPU, ein Grafikprozessor, und der löst komplexe Aufgaben sehr schnell. Ich habe Ihnen vorher die Steuerung gezeigt, den Antrieb und die Motoren. Diese Kiste sitzt über dem Ganzen. Mit KI, die in der Cloud trainiert wurde und die dann auf der Fertigung läuft und sich anschaut, was machen die Steuerungen. Beispiel. Eine Steuerung hat die Aufgabe, oder ein Roboterarm die Aufgabe, ein Produkt immer an einen Platz zu legen. Und plötzlich verschiebt sich das langsam. Die KI erkennt das und verändert Parameter, sodass das wieder in Ordnung geht. Der Grund dafür, vielleicht ein kaputtes Getriebe, den kann man natürlich nur mit den Menschen reparieren. Aber so kommt industrielle KI an den Shopfloor. Industrielle KI, Fertigung für konventionelle Energiesteuerungen und automatisch. Das nennt man übrigens Inferencing, also wenn KI am Shopfloor seine Arbeit tut. Und damit kann man Roboter steuern, Industrieanlagen, aber auch in Autos fahrerlos Daten aufnehmen. Das ist die kleine Nummer. Die gibt es auch noch ein bisschen größer. Das wird jetzt eine Herausforderung. Dieses Teil hier hat 3-mal so viel KI-Leistung wie dieser hier. Was machen wir damit? Wir haben KI in der Cloud auf ganz, ganz vielen Daten trainiert, auf Kameras, die Schweißnähte anschauen. Somit kann die KI erkennen, welche Schweißnaht gut ist und welche schlecht. Audi setzt dieses Gerät, in diesen Industrie-PC, XXL-Version, in der Fertigung ein und kann damit pro Minute 2000 Schweißnähte untersuchen, analysieren und auf ihre Qualität überprüfen. Daten direkt an der Maschine, modular, skalierbar für verschiedene KI-Modelle. Industrielle Erfahrung. Punkt 2. Wir wissen, wie Industrie tickt. Unsere Ingenieurinnen und Ingenieure haben tiefes Branchenwissen. Sie kommen aus dieser Welt, sie verstehen Hardware. Und wir haben Zehntausende Expertinnen und Experten für Software und KI. Gemeinsam verbinden sie die reale mit der digitalen Welt. Wir automatisieren Fabriken. Jede dritte Produktionsmaschine weltweit läuft mit Siemens. Wir digitalisieren Bahnnetze. Wir verbessern Stromnetze. Rund 70% des Stroms weltweit fließt durch Netze, die mit unserer Software geplant oder optimiert wurden. Wir machen Gebäude schlauer und effizienter. Wir bauen digitale Zwillinge von Produkten, von Produktionsprozessen, von ganzen Fabriken. Hardware, Software, KI und Branchenwissen. Wir bringen diese Zutaten zusammen und skalieren industrielle KI. Aber wir können nicht alles selber machen. Deshalb brauchen wir starke Partner. Und das fängt allein schon bei der Rechenleistung an. Industrielle KI braucht enorm viel davon. Und diese Leistung wird in riesigen Rechenzentren erbracht von Partnern wie AWS oder Microsoft.
Und einen ganz besonders wichtigen Partner habe ich vor kurzem in den USA getroffen. Jensen Huang, CEO von NVIDIA, das derzeit wertvollste Unternehmen der Welt. Deren leistungsfähige KI-Chips stecken auch in unseren neuen Industrie-PCs. Und die Vision der nächsten industriellen Revolution, wir teilen sie. AI. AI is amazing technology. It will transform every application in every industry and introduce new ones. But AI is also infrastructure. It demands a new kind of factory. Factories that manufacture intelligence. Every company will use it. Every nation will build it. Now, every company will have two factories. One that produces things and one that produces the intelligence that drives them. AI factories is the infrastructure for the age of AI. Our partnership with Siemens spans every layer of this transformation. We are doing so much together. Siemens helps us build NVIDIA products. And together, we help build for the world. Vor knapp einem Monat haben wir unsere Partnerschaft mit NVIDIA deutlich erweitert, um Chipdesign, Simulation und neuartige Rechenzentren. Im Design von Computerchips zählt vor allem eins: Geschwindigkeit. Wir machen unsere Software dafür um bis zu 10-mal schneller, weil wir konsequent Technologie von NVIDIA einsetzen. Das Ergebnis? Designzyklen verkürzen sich. Schnellere Chips, bessere Chips. Dasselbe Prinzip gilt für Simulation. Hier sehen Sie die Simulation der Luftströme eines neuen BMW Elektroautos. Die exakte Simulation spart echte Tests im Windkanal. Das Ergebnis? Weniger Wirbel, weniger Energieverbrauch. Und gemeinsam mit NVIDIA beschleunigen wir solche Simulationen. 100-fach, 1000-fach, je nach Anwendungsfall. Das verändert, wie Ingenieure arbeiten. Sie treffen bessere Entscheidungen und das in kürzerer Zeit. Der dritte Bereich unserer Zusammenarbeit: KI-Rechenzentren. Und zwar die nächste Generation. Wir sprechen hier von KI-Fabriken. Und der Begriff, der kann ein bisschen in die Irre führen. Es geht hier um eigene, neuartige Fabriken, die nur eines produzieren: Intelligenz. Diese KI-Fabriken sind industrielle Großanlagen, Investitionen in dreistelliger Milliardenhöhe. Planungsfehler kann sich hier keiner erlauben. Deshalb werden wir diese Anlagen erst einmal, Sie ahnen es, als digitalen Zwilling bauen. Alles wird vorab simuliert. Strom, Kühlung, Lastspitzen, der Betrieb. Und wenn die Anlage einmal läuft, übernimmt KI das Gesamtsystem und steuert es. Gemeinsam mit NVIDIA entwickeln wir diese KI-Fabriken der nächsten Generation, sozusagen die künftigen KI-Superhirne. Wir werden aber auch Fabriken bauen, die selbst ein KI-Gehirn haben, denn die Intelligenz muss auch nah an die Maschinen und tief hinein in den Prozess. Die nächste Stufe der KI-gestützten Produktion. Daran arbeiten NVIDIA und Siemens ebenfalls gemeinsam. Und da stecken wir alles rein, was wir zu bieten haben. Unsere Mittel- und Niederspannungsprodukte, Automatisierung und virtuelle Automatisierung, industrielle Software sowie industrielle KI und NVIDIAs Weltklasse-Visualisierung und KI-Infrastruktur. Und ich habe noch ein Produkt mitgebracht. Das ist ein Schalter, bisschen größer jetzt, ein Halbleiter, den nehme ich jetzt nicht hoch, ein Halbleiterleistungsschalter für diese KI-Rechenzentren. Er hat mehr Leistungsdichte und er schützt teure GPUs. Und weil er auf Gleichstrom arbeitet und nicht durch das Auseinanderziehen von Kontakten schaltet, sondern mit Leistungselektronik, schaltet er 1000-mal schneller und kann 1 Million Mal umschalten für eine extrem hohe Lebensdauer.
Im Übrigen schützt so ein Schalter einen Schaltschrank mit GPUs und der kostet schon mal gerne 2,5 bis 3 Millionen $. Sie sehen, unsere Kompetenz bei Hardware ist genauso entscheidend wie bei Software. Und auch hier haben wir ein Weltklasse-Angebot. Der digitale Zwilling einer solchen Fabrik mit KI-Gehirn wird noch mächtiger. Er analysiert alle Abläufe kontinuierlich. Verbesserungen können virtuell getestet und dann in der realen Welt umgesetzt werden. Wir setzen das zuerst in unseren eigenen Fabriken ein. In Erlangen, Sie erinnern sich, wir investieren hier eine halbe Milliarde €. Wir werden da auch ein Produkt einsetzen, das wir im Sommer auf unseren Siemens Accelerator Marktplatz bringen werden, den Digital Twin Composer. Composer steht für Komponist. Was macht dieser Komponist? Er führt verschiedene digitale Zwillinge zusammen in ein Produkt, von der Maschine, von einer ganzen Fabrik von Produkten. Und das Geniale, er greift dann auf Echtzeitdaten zu, löst Probleme selbstständig und steuert Maschinen direkt. Unser erster Kunde ist auch schon da, er heißt PepsiCo. Jeder kennt die Produkte, Pepsi, Punica, Miranda, Snacks, wie Doritos. Siemens und Nvidia helfen dem Unternehmen dabei, ein lebendes, digitales Modell ihrer Fabrik zu bauen. In einer davon hat PepsiCo innerhalb von 3 Monaten die Effizienz um 20% gesteigert. Das dauert normalerweise Monate, geht jetzt in Tagen. Und genau darum geht es in unserer Strategie. Wir verbinden die reale mit der digitalen Welt. Sie sehen die Ergebnisse. Stärkerer Kundenfokus, schneller Innovationen, höheres, profitables Wachstum. Aber natürlich ist nicht alles KI. Wir arbeiten an den größten Aufgaben unserer Zeit und dazu gehört auch Nachhaltigkeit. Hier haben wir uns 2025 noch höhere Ziele gesteckt für unser Rahmenwerk Degree, in dem wir alle Ambitionen bei Nachhaltigkeit zusammenfassen. Siemens hat seinen eigenen CO2-Ausstoß seit 2019 um 2/3 gesenkt. Was wir unseren Kunden seit 2023 an Siemens-Technologie verkauft haben, vermeidet über den Lebenszyklus so viel, wie Deutschland in einem Jahr ausstößt. Auch hier hilft uns industrielle KI. In der Fertigung lassen sich damit die Emissionen um 1/4 senken. Mehr als 90% unseres Geschäfts hilft Kunden dabei, positive Nachhaltigkeitswirkungen zu erreichen. Und damit fangen wir ganz, ganz früh an bei den Produkten. 2/3 von ihnen haben wir so entwickelt, dass wir die Auswirkungen auf die Umwelt maximal reduzieren. Mit unserem Ecotech-Label kennzeichnen wir besonders nachhaltige Produkte. Im Geschäftsjahr 2025 haben wir die Zahl auf über 50.000 verdoppelt. Und einer, der fast sein ganzes Leben lang an Nachhaltigkeit arbeitet, ist jetzt bei uns zu Gast. Bitte begrüßen Sie Hubert Bauer. Hallo Hubert. Hallo Roland. Was hast du uns mitgebracht? Das sieht nach einem Siemens-Produkt aus, das eher weniger. Das auch. Oder Das auch. zumindest inhaltlich. Was ist das? Insgesamt ein Recycling-Loop, aber vielleicht der Reihe nach. Das ist ein Fehlerstromschutzschalter 5SV3. Einer von mehreren Millionen, die wir jährlich am Standort Regensburg produzieren. Dafür brauchen wir 250 Tonnen Kunststoff. Und jetzt kommt's. Neu ist, dass wir 50% dieses Materials heute schon aus recycelten Fischernetzen und Faserabfällen gewinnen. 50%, das sind 125 Tonnen eingesparte fossile Rohstoffe jährlich. Das ist gut für unsere Umwelt und das ist gut für uns, weil es uns unabhängiger von globalen Ressourcen macht
und so unsere Lieferketten resilienter. Wenn ich im Supermarkt nach nachhaltigen Produkten schaue, muss ich mir ein bisschen mehr Geld dafür zahlen. Gilt das auch für unseren Schalter? Nein, wir zahlen nicht mehr für das Material und um auch das anzuschließen, auch unsere Kunden zahlen nicht mehr für das Produkt. So, das ist ein Ecolabel-Produkt. Welches Potenzial hat das? Der Markt für Nachhaltigkeit soll sich in Europa bis zum Jahr 2040 verfünffachen auf 820 Milliarden Euro. Unsere Kunden nehmen uns heute schon als Vorreiter wahr. Ein weiteres Beispiel: 75% der Projekte im Mittleren Osten haben einen hohen bis mittleren Anspruch an Nachhaltigkeit. Mit unseren CO2-reduzierten Produkten sind wir hier gut aufgestellt und haben einen echten Wettbewerbsvorteil. Sieht das alles sehr nach Mechanik aus? KI spielt eine Rolle oder nicht? Ja, definitiv. KI hilft uns, Lösungen zu finden, die aufgrund der enormen Komplexität oft nicht offensichtlich sind. Sie hilft uns beispielsweise dabei, ein Gerätedesign optimal auf die Materialeigenschaften abzustimmen. Die KI liefert uns auch aktiv Daten für jeden einzelnen Entwicklungsschritt, indem sie Effekte punktgenau simuliert auf die Performance des fertigen Geräts. Das gilt natürlich auch auf die Nachhaltigkeitsdaten. So, Hubert arbeitet seit 30 Jahren bei Siemens. Frage: Wie hat sich aus deiner Sicht der Stellenwert von Nachhaltigkeit verändert? Das Thema Nachhaltigkeit ist Teil unserer DNA. Wer innovativ sein, denken und handeln möchte, der kann das bei Siemens. Früher ging es vor allem um Rationalisierung, Effizienzsteigerung, Materialeinsatzreduzierung, vor allem aus Kostensicht. Heute muss es effizient und nachhaltig sein. Das haben wir auch in unseren Prozessen so verankert. Erfolgreich, denke ich, macht uns unsere übergreifende Zusammenarbeit intern über Abteilungs-, Funktions- und Ländergrenzen hinweg, sowie extern mit einem breiten Kunststoffnetzwerk und beispielsweise Universitäten. Ganz im Sinne einer One-Tech-Company. Hervorragend. Darf ich dir den abnehmen? Darfst du. Vielen Dank und viel Erfolg weiterhin. Vielen Dank. Den stelle ich da dazu. Ja. Vielen Dank, Hubert. Nachhaltigkeit heißt heute schon an übermorgen denken. Auch mit Investitionen. Wir haben im vergangenen Geschäftsjahr 6,6 Milliarden Euro in Forschung und Entwicklung ausgegeben, mehr als 8% vom Umsatz. Und wir investieren in die Menschen. 440 Millionen Euro für Aus- und Weiterbildung. Wir machen alle Kolleginnen und Kollegen fit fürs KI-Zeitalter. Das geht über Siemens hinaus. Mehr als 1 Million Menschen bei unseren Partnern nutzen heute schon unsere Angebote, immer weiter zu lernen. Und unser Ziel ist es, bis 2030 sollen es weltweit 3 Millionen Menschen sein. Und auch für mich vergeht kein Tag, an dem ich nicht etwas Neues dazulerne. Vor kurzem habe ich die Rollen getauscht als Praktikant am Hightech Campus Erlangen. Schauen Sie selbst. Alright, dann ab ins Werk. Wir treffen den Michael, das ist unser Chef der Automatisierungstruppe. Jawohl, dann wollen wir mal Roboter programmieren. Du hast hier hinten einen schwarzen Knopf. Ja. Und wenn du den drückst, Ja, dann kannst du den Roboter von der Hand dorthin führen, wo du willst. das mache ich jetzt mal. Die Play-Taste von Anfang an. Und dann schauen wir mal, was er macht. So. Tata. Jetzt hast du ja den Roboter
sozusagen in Betrieb genommen. Ja. Und wenn er jetzt schön arbeitet, dann arbeitet er erstmal isoliert. Deswegen ist der nächste Schritt ja, dass wir an die Daten kommen möchten für den Robby und die verfügbar haben wollen. Und da kommt dann Annika und Konnektivität ins Spiel. Okay. Hi Annika, ich bin Roland. Dafür benutzen wir jetzt mal eine Xbox. Jetzt hast du den Robby programmiert, jetzt Ja. hast du ihn angeschlossen und das hat dich ja auch ein bisschen Zeit gekostet. Ja. Und jetzt zeigt uns der Christoph, wie uns KI-Agenten dabei helfen kann, das ganz viel schneller zu machen. Sehr gut. Ja. Hier ist das Dashboard, so wird es aussehen. Es gibt schon einige Konfigurationen, also Anbindungen der Maschinen. Oh, wow, wow, wow. State change. Sehr viel Spaß gemacht. Vielen Dank für deine Hilfe. Ich komme wieder. Schönen Gruß an dein Team. Mach ich. Bis dann. Ciao. Ich bin mir nicht so ganz sicher, ob Sie mich nach diesem Probetag genommen hätten. Und ich hoffe, die Fertigung hat nicht darunter gelitten und weniger Ausstoß gehabt. Mir hat auf jeden Fall der Tag viel Spaß gebracht und auch viel gebracht. Direkt im Werk zu sehen, wie wir unsere Technologie in die reale Produktion ausrollen. Volles Potenzial von KI und mit welcher Begeisterung das Team dabei ist. Kompetent und kreativ. Und genau diese Haltung, mit genau dieser Freude haben meine 320.000 Kolleginnen und Kollegen Siemens umgebaut zu einem Tech-Unternehmen. So eine Veränderung braucht zudem ein starkes Führungsteam. Großer Dank gilt dem gesamten Vorstand. Und heute möchte ich mich ganz besonders bei Ralf und Matthias bedanken. Es ist heute eure letzte Hauptversammlung in der Vorstandsrolle. Ihr habt Großartiges geleistet und Siemens über Jahre, sogar Jahrzehnte mitgeprägt. Und die gemeinsame Arbeit geht dann noch ein Stück weiter. Vielen Dank. Veronika und Peter, alles Gute und viel Erfolg. Ich freue mich sehr auf die Zusammenarbeit, dann auch in eurem neuen Aufgabenbereich. Danke auch an den Aufsichtsrat und den Gesamtbetriebsrat, besonders an Sie, liebe Frau Steinborn. Die Beziehung zum Gesamtbetriebsrat war noch nie so gut, so konstruktiv und so vertrauensvoll. Vielen Dank dafür. Und auch dir, lieber Tobias, ich freue mich ganz herzlich auf ganz toll auf die Zusammenarbeit mit dir und das wird bestimmt eine ganz tolle werden. Und ich möchte Danke sagen, nicht nur den Menschen hier auf der Bühne, sondern allen Kolleginnen und Kollegen in Deutschland und auf der ganzen Welt. Ihr macht Siemens aus. Danke für euren Einsatz. Sie sehen, Siemens hat sich richtig aufgestellt für die nächste Stufe des Wachstums. Wir machen industrielle KI genauso allgegenwärtig, wie wir es damals mit der Elektrizität gemacht haben. Medikamente kommen schneller auf den Markt. Fertigungen liefern bessere Qualitäten, werden produktiver und nachhaltiger. Unsere Maschinen laufen noch zuverlässiger. Lieferketten, Verkehrs- und Stromnetze optimieren sich selbst. Wir skalieren industrielle KI. Wir bauen das KI-basierte Betriebssystem für die Industrie. Mit einem Weltklasse-Team, mit Spitzentechnologien, eine einzigartige Kombination aus Hardware und Software, mit einzigartiger Erfahrung in allen Branchen und mit den richtigen Partnern. Wir setzen uns an die Spitze der nächsten industriellen Revolution. Wir entwickeln Technologie, die den Alltag verbessert für alle. Das ist Siemens, das ist
Ihr Unternehmen. Vielen Dank.